Musik Auf dem mitten im Ort liegenden, 50 Meter hohen Liebfrauenberg thront die Basilika Rangweil, im Volksmund auch Kirchenburg genannt. Musik Bereits um das Jahr 700 liessen die kurrätischen Bischöfe auf dem Hügel eine Kastellkirche errichten. Musik Im 8. Jahrhundert war sie das Zentrum einer Grosspfarrei und gleichzeitig Sitz des Dekans und der Kapitularen des drusanischen Kapitels. Musik Circa 300 Jahre später musste sie einem romanischen Bau weichen. Um 1445 wurde die Kirche während der Zürcher Kriege durch einen Brand zerstört. Musik Zwischen 1470 und 1510 erfolgten Auf- und Umbauten zu einer Wehrkirche im gotischen Stil. In dieser Zeit wurde der bastionsartige runde Wehrturm der Kirchenbefestigung durch den Einbau einer Spindeltreppe verbessert. Das Glockengeschoss mit achtseitigem Zeltdach entstand ebenfalls in diesem Zeitraum. Musik Der Kirche ist im Osten ein Kirchhof vorgelagert, welcher von Wehrmauern samt überdachten Wehrgängen mit Schiessfenstern und Schiessscharten umgeben ist. 1525 wurde der Friedhof angelegt. Musik Ab 1652 begannen barocke Umbauten. 1657 bis 58 errichtete Baumeister Michael Behr die Loreto-Kapelle als Seitenschiff. Unter der Sacristai wurde 1690 eine weitere Kapelle errichtet. Darin befindet sich ein Quarz-Marmor-Stein. Der Legende nach ist der heilige Fridolin bei einem Gebet mit seinen Knien in diesem eingesunken. Dabei soll eine Eindruckstelle entstanden sein. Musik Die Loreto-Kapelle, welche auch Gnadenkapelle genannt wird, wurde im Jahre 1757 umgebaut. Das Gnadenbild, eine geschnitzte Figur von Maria mit Kind und Bildhauer Johannes Rühland, stammt von 1470. Dieses ist seit dem Umbau von einem vergoldeten Rokoko-Altar umgeben. Musik Das Kruzifix in der Kirche stammt aus der Zeit des 12. Jahrhunderts. Die älteste Glocke ist von 1470. Die Liebfrauenkirche hat ihre Bedeutsamkeit durch all die Jahrhunderte hindurch behalten. Im Jahr 1986 wurde die Kirchenburg renoviert. Musik Kurz danach wurde die Kirche mit dem Titel Basilika ausgezeichnet. Musik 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 Musik